Und so erlebte Scroogey Geizschaf ein Weihnachtsfest, das ihn so glücklich machte, wie er das letzte Mal als Kind gewesen war. Und alle, alle waren so zufrieden. Mäh, eine so schöne Weihnachtsgeschichte ist das, Granny. Und besonders toll finde ich, dass alle meine Freunde mitspielen. Frosch, Schnecke und Wurm. Mäh, ja, die Geschichte ist wirklich schön. Doch auch sehr traurig. Aber es ist zum Glück ja nur ein Märchen. Ja, einen Scroogey haben wir nicht. Wir haben nur einen Onkel Ben. Onkel Ben? Ja, das schwarze Schaf der Familie. Sleepy, vergiss nicht. Auch du bist nur zu Gast in meinem Haus und wir feiern gemeinsam das Weihnachtsfest. Gemeinsam. Das gilt für alle Mitglieder meiner Familie. Ich will hier keinen Streit. Mäh, so. Und jetzt singen wir erst einmal wie immer unser schönes Lied vom Weihnachtsschaf. Mäh, sei ein Schaf, gut und brav, denn dann kommt das Weihnachtsschaf. Mäh. Mäh. Eiskalte Nächte und helle Sterne. Da freut uns des Ofens Wärme. Kuschelig warm, wie es uns so gefällt. Dank Winter, neue, wunderbare Welt. Und alle Schafe singen. Sei ein Schaf, gut und brav. Morgen kommt das Weihnachtsschaf. Es wird Geschenke bringen. Ja, morgen.